Alle zusammen. Herrlich, herrlich. Hast du schnell Zeit? Ja, für was? Schnell Ferrari von meinem Vater, den ich habe zum Brauchen. Ich will schnell etwas machen. Ey, bist du easy, gell? Ja, Mann. Ey, ich bin Spätim. Ich bin Kollege von Paco. Ah, Spätim, alles klar. Wie geht's? Kojebete? Ateshitori? Jo, Alles klar. Geht's dir gut? Ja, sicher. Wie dir? Ja, wo ist Ferrari, wo hast du verkauft? Du, ich hab vergessen mitnehmen, ehrlich gesagt. Was ist für Ferrari? Diese Scuderia, kennst du? Zeig mal Ferrari, gehst du holen Ferrari? Ich hole? Ich bin da inne. Perfekt, ich komme gleich. Halt, Also, Salito. Sale. Kojebete? Wo ist Ra? Ich mache ein bisschen albanische Musik, hm? Im Radio. Wie viel willst du von der? Ich weiß nicht, sagst du einen Preis? 1 Million, Mann. Nein, ich 1,2 Millionen, Mann. Nein. 1,3, Mann, was mein Chip. Ich habe nicht so viel. Sehr nicht. Wie viel, Mann, wolltest du von mir? 1,3 Millionen halbe Auto bekommst. Jo, Bro. Aber halbe ohne Motor. Jo. Also machen wir 1,8 Millionen. Nein, das ist zu wenig für Ja, also der rede mit mir, rede, rede. Ja, ich habe gedacht, wenn, ja, ist schon höher, aber ich will dich nicht beleidigen jetzt. Ja, also red mit mir, weißt ja schon. Connect. Ich habe gedacht 4, aber jetzt habe ich realisiert, das ist noch nicht Full Tuning. Was meinst du, 3, 5? Ist zu viel, ja. Wie viel willst du bezahlen? Wallah, ich geb dir 2 Millionen kann ich dir geben, mehr nicht. Oh. Machen wir 3. 3 ist ein bisschen immer noch viel, ey. Ich muss nachher Hure Steuern bezahlen, weißt du, Leasingvertrag ist gefiel. Unterhand, wir machen schon. Ja, ich eine Kollege kann einen Vertrag machen. Oh, bitte. Oh, Was? bitte. 2,2 Millionen kann ich dir geben. Oh. Was ist da reingetan? Nein, das ist schon. 2,3? Ey, deine Ferrari sind weg. Ja, aber jetzt bin ich von 1 Million auf 2,3. Ey, Ja, ich bin nicht von 4, von 3. Ey, Ja. ja. Deine Ferrari ist dort, Siehst. sind weg. Sofort. Machen wir. Sonst kommt Treffen wir Polizei. Mitte. 2,4. Nein, 5, also 5 für mich. Oberstelle weiter. In Mitte, 5 ist Mitte. Nein, ja, 2 Jahre. Sofort weg. Das ist immer noch so viel. Ja. Komm, weißt du was machen? Machen wir 2,6, weil 2 plus 6 ist 8. 8 ist eine schöne Zahl. Was man sich Bild 2,6, Mann, ist hure viel. Frage Chef ein bisschen Vorschuss und dann vielleicht gibst du mir. 3 Millionen kannst du mitnehmen. So, alle Bro. Also ich muss nur Baustellprotokoll Kann man und dir dann helfen? bekomme Lohn. Alles schwarz, weißt du, Arbeit machen alles schwarz. Ganze Arbeit in Ja, ne? schwarzer Baustelle. Nimm Ja, mir Geld. nimmst von Baustelle Hilti, nimmst ganze Hilti. Nimm alles, Bro, was kaufen, Baustelle, Bar, honey. Nimmst, ich bringe unten. Messgerät, Pitzhammer, Hast Bohrer. Wasserwaage? Han ja, 2 Meter, 1 Meter, halbe Meter, 30 Zentimeter, was du willst, ey. Das ist gut. Ich nehme alle. Also, ey, ich habe deine Nummer bekommen von Paco, ich rufe dich an, ne? Rufst du, schreibst Ruf du, dir. Rufst du SMS, wie du willst. Ja, tung, tung. Ah, danke, danke, ciao. Oh, was macht Chipil, wer macht jetzt meine Ferrari hier? Ich gehe zu der Pil Non, ne? Pil Non macht das besser hier. Also, was brauchst du, Bro?